So, hallo und herzlich willkommen zurück zu einem Video mit dem Lionel oder Ask Switzerland. Falls ihr euch fragt, wo wir sind bei ihm daheim. Ah ja? Und falls ihr euch fragt, was das für eine Qualität und Ton und so ist, wir filmen mit seiner Kamera und mit meiner Speicherkarte. Und heute geht es um 4 skurrile Pokémon Go Geschichten. Los geht's. Pschuh. Was macht man als treue, liebender Ehemann, während seine Frau ein Kind bekommt und im Spital voll in der Wehe liegt? Genau, man spielt Pokémon Go. Das zumindest der Mann gemacht, nachdem seine Frau eben genau im Spital mit Wehe am Gebären war. Und er hat das natürlich auch versteckt gemacht, damit seine Frau das nicht mitbekommt. Dumm nur, er hat einen Screenshot gemacht, wie er gerade heimlich Pidgey, oder wie das auch immer auszusprechen ist, am Fangen ist, während seine Frau hinten dran am Leiden ist. Da fragt man sich natürlich schon, was ist das für ein Mann, dass er sich nicht mal während der Geburt von einem Kind um seine Frau und eben dann ein neu auf die Welt kommende Kind kümmert. Das hat nicht nur ich mich gefragt, sondern eigentlich auch alle anderen Leute, nachdem er das Bild davon ins Internet gestellt hat und es dort natürlich massenhaft zu Kommentaren gekommen ist. Was meint ihr dazu? Ist das ein guter Mann oder ist es einfach ein guter Pokémon-Spieler, der das Spiel leidenschaftlich spielt? Ab in die Kommentare. Es ist krass, was Pokémon Go alles so erreicht in diesem riesen Hype. Ich meine, Sex- und die Pornoindustrie haben das Internet so voll angekurbelt. Okay. Und zeitweise hat jetzt Pokémon Go mehr Suchanfragen im Internet als Sex oder Porno. Schwer vorstellbar, aber wirklich so. Und zwar genau in Großbritannien wird Pokémon Go viel mehr gesucht als Sex oder Pornos. Und irgendwie ist das schon noch krass, was so ein Game in so einem mega Hype einfach alles erreichen kann. Was haltet ihr von diesem Thema? Schreibt es in die Kommentare. Und jetzt schauen wir einen sehr absurden Fall aus dem Irak an. Dort hat nämlich in der Nähe von der Stadt Mosul ein US-amerikanischer Soldat gegen den IS gekämpft und währenddessen auf Facebook ein Bild aufgeladen, wie er während dem Kämpfen sein erstes Pokémon gefangen hat. Yay! Natürlich ist da sofort Kritik aus allen Ecken und Enden von der ganzen Welt auf ihn runtergehagelt, weil ich meine, du setzt hier dein Leben für deine Nation ein, du kämpfst gegen Terroristen und dann fängst du nebenbei Pokémon. Das haben sehr viele Leute nicht nachvollziehen können. Der arme Typ hat nachher sein Facebook-Profil sogar auf privat gestellt, damit er endlich mal ein bisschen Ruhe hat und sich vielleicht auch ein bisschen mehr auf den Kampf konzentrieren kann. Ich persönlich muss sagen, ich kann die Kritiker verstehen, aber ich kann auch ein Stück weit ihn verstehen. Ich meine, die ganze Welt redet von Pokémon Go. Wenn du Facebook hast, bekommst du es mit, wie es alle mega toll finden. Du möchtest auch mitmachen, aber du bist einfach an dem blöden IS beschäftigt. Was machst du denn? Du willst natürlich einfach auch mitmachen und ladest den Abend vorher spielen. Und genau das ist eben dem armen Typ zum Verhängnis geworden. Ich positioniere mich jetzt aber trotzdem ein bisschen mehr auf der Seite der Kritiker, weil ein Armeeeinsatz hat oberste Priorität. Was meint ihr dazu? Ab in die Kommentare. Also, etwas kann man auf jeden Fall nicht sagen, dass Pokémon Go nur für Stubenhocker ist. Weil, ich meine, da musst du ja rausgehen und musst deine Pokémons fangen und musst ewig weit laufen, bis mal so ein doofes Ei ausbrütet ist. Ist irgendwie schon anstrengend. Nicht verwunderlich, dass sich auch ganz viele Leute dann über Muskelkater in den Beinen beschweren. Ich frage mich dann irgendwie ein bisschen, was sind das für Weicheier oder Stubenhocker, dass die schon nur von ein paar Kilometer laufen Muskelkater bekommen. Weil ich meine, es gibt andere Menschen, die gehen auf Berge wandern und laufen und säckeln jeden Tag. Und gerade auf Twitter wird extrem viel sich beklagt über Sore Legs, also Muskelkater in den Beinen. Aber ich meine, man kann sich auch ganz anders beklagen. Zum Beispiel hat einer Pokémon Go gespielt, während er am Skateboard gefahren ist. Nicht verwunderlich, dass er dann auf die Schnurren nimmt und dass er nachher eine Narbe im Gesicht hatte. Auf jeden Fall kann er mit dieser Narbe nachher nicht bei Frauen irgendwie angeben. Aber er hat irgendwie eine spannende Story zu erzählen. So, und das Lustigste an diesem ganzen Video ist, dass wir beide eigentlich keine Ahnung von Pokémon Go haben, weil wir es beide nicht spielen. Sachen gibt's. Auf jeden Fall, wir haben auch auf seinem Kanal ein Video gemacht. Schaut dort auf jeden Fall auch mal vorbei. Er ist verlinkt in der Videobeschreibung und das Video ist auch verlinkt. Und so noch als kleines, ganz kurz am Rand Nebending. Ich und er haben ein schönes Ursus und Nadeschkin Verarschen gemacht. Falls die Leute überhaupt noch wissen, wer die sind. Ja, wenn ihr nicht wisst, wer die sind, googelt es auf jeden Fall. Das ist verdammt lustig, was die machen. Wir haben dort die Szenen angespielt und falls euch das interessiert, haut einen Daumen rein, schreibt es in die Kommentare, dann kommt das vielleicht auch mal noch.
Ja, Ja. dann hoffe ich, es hat euch gefallen und Tschüss. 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 Yeah.